Parsing ist eine einzig laute und staubige Baustelle. Zumindest momentan. Denn viele Teile des Stadtteils wurden neu geplant und werden nun radikal umgebaut. Das Kontrastprogramm zu Lärm und Schmutz finde ich auf 22 Hektar entlang der schönen Würmen, den Parsinger Stadtpark. Die Anlage ist bei weitem nicht so überlaufen wie der beliebte Englische Garten oder der Schlosspark Nymphenburg. Nur wenige Touristen verirren sich hierher. Es sind die Parsinger selbst, die in der teils natürlichen Auenlandschaft Erholung suchen. Auf der östlichen Seite des Parks haben sich neue Wohnanlagen bedenklich tief in den fast 200 Jahre alten Park hineingefressen. Ich lasse die Neubausiedlungen hinter mir und finde weiter südlich weitreichende Wiesen, geradlinige Kanäle und kleine Seen. Obwohl in dem Park viele Hunde rumlaufen, ist die Anlage sehr sauber und ich vernehme keinen unangenehmen süßlichen Duft in der Luft. Der Parsinger Stadtpark ist im Südwesten durch die A96 abgeschlossen. Wer mag, kann von hier über eine kleine Brücke mit dem Rad weiter bis zum Starnberger See fahren. Mein Fazit: Der Stadtpark Parsing ist auf jeden Fall ein Besuch wert. Viel Spaß!